Ja, ich weiß, woher ich stamme. Ungesättigt, gleich der Flamme, glühe und verzehr ich mich. Glut wird alles, was ich fasse. Asche, alles, was ich lasse. Flamme bin ich sicherlich. Zueignung. Ihr naht euch wieder, schwankende Gestalten, die früh sich einst dem trüben Blick gezeigt. Versuche ich wohl, euch diesmal festzuhalten? Fühl ich mein Herz noch jenem Wahn geneigt? Ihr drängt euch zu, nun gut, so mögt ihr walten. Wie ihr aus Dunst und Nebel um mich steigt. Mein Busen fühlt sich jugendlich erschüttert vom Zauberrauch, der euren Zug umwittert. Ihr bringt mit euch die Bilder froher Tage, und manche liebe Schatten steigen auf, gleich einer alten, halb verklungenen Sage. Kommt erste Lieb und Freundschaft mit herauf. Der Schmerz wird neu, es wiederholt die Klage des Lebens labyrinthisch irren Lauf und nennt die Guten, die um schöne Stunden vom Glück getäuscht vor mir hinweggeschwunden. Sie hören nicht die folgenden Gesänge, die Seelen, denen ich die ersten sang. Zerstoben ist das freundliche Gedränge. Verklungen, ach, der erste Widerklang. Mein Lied ertönt der unbekannten Menge. Ihr Beifall selbst macht meinem Herzen bang. Und was sich sonst an meinem Lied erfreut, wenn es noch lebt, irrt in der Welt zerstreut. Und mich ergreift ein längst entwöhntes Sehnen nach jenem stillen, ernsten Geisterreich. Es schwebet nun in unbestimmten Tönen mein lispelnd Lied der Äolsharfe gleich. Ein Schauer fasst mich, Träne folgt den Tränen,
Das strenge Herz, es fühlt sich mild und weich. Was ich besitze, sehe ich wie im Weiten. Und was verschwand, wird mir zu Wirklichkeiten. Antwort. Ich kann dir wirklich nicht sagen, was du tun sollst. Doch kann ich mehr als das. Ich kann dich fragen, was willst du wirklich? Wozu der Lärm? Was steht dem Herrn zu Diensten? Das also war des Pudels Kern, ein fahrender Scholast. Der Kasus macht mich lachen. Ich salutiere den gelehrten Herrn. Ihr habt mich weidlich Spitzen machen. Wie nennst du dich? Die Frage scheint mir klein. Für einen, der das Wort so sehr verachtet, der weit entfernt von allem Schein nur in der Wesen tief betrachtet. Bei euch, ihr Herren, kann man das Wesen gewöhnlich aus dem Namen lesen. Wo es sich allzu deutlich weist, wenn man euch Fliegengott, Verderber, Lügner heißt. Nun gut, wer bist du denn? Ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Was ist mit diesem Rätselwort gemeint? Ich bin der Geist, der stets verneint, und das mit Recht, denn alles, was entsteht, ist wert, dass es zugrunde geht. Drum besser wär's, dass nichts entstünde. So ist denn alles, was ist Sünde, Zerstörung, kurz, was Böse nennt, mein eigentliches Element. Du nennst dich einen Teil und stehst doch ganz vor mir. Bescheidene Wahrheit spreche ich dir. Wenn sich der Mensch, die kleine Narrenwelt, gewöhnlich für ein Ganzes hält. Ich bin ein Teil des Teils, der anfangs alles war. Ein Teil der Finsternis, die sich das Licht gebar. Das stolze Licht, das nun der Mutter Nacht den alten Rang, den Raum ihr streitig macht. Und doch gelingt's ihm nicht, da es so vieles strebt, verhaftet an den Körpern klebt. Von Körpern strömt's, die Körper macht es schön. Ein Körper hemmt's auf seinem Gang. So hoffe ich, dauert es nicht lang, und mit den Körpern wird's zugrunde gehen. Nun kenne ich deine würd'gen Pflichten. Du kannst im Großen nichts vernichten und fängst es nun im Kleinen an. Und freilich ist nicht viel damit getan, was sich dem Nichts entgegenstellt, das etwas diese Plumpe fängt. So viel hat sich schon unternommen,
Ich wusste nicht, dir beizukommen. Mit Wellen, Stürmen, Schütteln, Brand. Geruhig bleibt am Ende Meer und Land. Mit dem verdammten Zeug der Tier- und Menschenbrut, dem ist nun gar nichts anzuhaben. Wie viele habe ich schon begraben, und immer zirkuliert ein neues, frisches Blut. So geht es fort, man möchte rasend werden. Traum ohne Ziel? Nun ist es dunkel und er schleicht wieder einsam durch die Nacht. Wo ist der Anfang, wo das Ende seines Weges? Trübe flackern die Lichter der Laternen. So auch seine Gedanken, sie irren durch seinen Geist, der keine Klarheit mehr hat. Verheißungsvoll tanzen die Lichter aus den Fenstern umliegender Häuser. Verspricht ihr magischer Schein Wärme und Geborgenheit? Oder sind es nur Wegweiser, am Rande schon seit Ewigkeiten ausgetretener Pfade? Die Reflexe der nassen Straße werfen auch seine Gedanken zurück. Undurchdringlich. Wie frisch und klar die Luft ist, wenn auch das Dunkel den Blick nicht weit dringen lässt. Sein Weg kennt kein Ziel und ist doch noch so weit. Erinnerungen treiben durch den Nebel an Menschen, auf die er in dieser Stunde gewartet hat, ohne ihnen jemals wirklich begegnet zu sein. Schritt um Schritt durch die Nacht. Ein Sehnen im Herzen, Verzweiflung in der Seele. Asphalt, nass, ein paar Sträucher am Wegesrand und die Burgen aus Stein. Heruntergekommene Träume von Schlössern und Glück. Ringsum die Nacht. Das Dunkel lässt jede Richtung frei. Marc Aurel, jung sein. Die Jugend kennzeichnet nicht einen Lebensabschnitt, sondern eine Geisteshaltung. Sie ist Ausdruck des Willens, der Vorstellungskraft und der Gefühlsintensität. Sie bedeutet Sieg des Mutes über die Mutlosigkeit. Sieg der Abenteuerlust über den Hang zur Bequemlichkeit. Man wird nicht alt, weil man eine gewisse Anzahl an Jahren gelebt hat. Man wird alt, wenn man seine Ideale aufgibt. Die Jahre zeichnen zwar die Haut, Ideale aufgeben aber zeichnet die Seele. Vorurteile, Zweifel, Befürchtungen und Hoffnungslosigkeit sind Feinde, die uns nach und nach zur Erde niederdrücken und uns vor dem Tode zu Staub werden lassen. Jung ist, wer noch staunen und sich begeistern kann, wer noch wie ein unersättliches Kind fragt, und dann, wer die Ereignisse herausfordert.
und sich freut am Spiel des Lebens. Ihr seid so jung wie euer Glaube, so alt wie eure Zweifel, so jung wie euer Selbstvertrauen, so jung wie eure Hoffnung, so alt wie eure Niedergeschlagenheit. Ihr werdet jung bleiben, solange ihr aufnahmebereit bleibt, empfänglich fürs Schöne, Gute und Große, empfänglich für die Botschaften der Natur, der Mitmenschen, des Unfasslichen. Sollte eines Tages euer Herz geätzt werden vom Pessimismus, zernagt von Zynismus, dann möge Gott Erbarmen haben mit eurer Seele, der Seele eines Greises. Abseitsfalle. November ist in mir. Kühle Metallgerippe und kahle Bäume säumen meinen Weg vorbei an den dunklen Schatten der Häuser. Rollend staubige Autos und lärmende Motorräder. Unter meinen Füßen nur feuchter Asphalt. Die hereinbrechende Dunkelheit hat etwas Endgültiges, und mir ist kalt, so allein. Ich weiß, wenn ich nicht gehe, wird wohl niemand kommen, doch mir ist, als könne ich nur warten auf meinen nächsten Frühling. Herbsttag. Herr, es ist Zeit. Der Sommer war sehr groß. Leg deinen Schatten auf die Sonnenuhren und auf den Fluren lass die Winde los. Wer jetzt kein Haus hat, baut sich keines mehr. Wer jetzt allein ist, wird es lange bleiben. Wird wachen, lesen, lange Briefe schreiben. Und wird in den Alleen hin und her unruhig wandern, wenn die Blätter treiben. Abenteuer. Fast zu lange schon schwebtest du im Nichts unterwegs durch die Untiefen von Zeit und Raum, verloren in der Unbegrenztheit deines Kosmos, einsam in der Schwärze der Unendlichkeit, gingst durch novahelle Gluten, höllenheiß, Schwerkraft presste fast für immer dich zu Boden. Die Kälte leeren Raumes ließ dich schon zu Eis erstarren. Beinahe wärest du im Strom der Zeit ertrunken. Doch magisch zog dich endlich ein warmer Schimmer an. Und du fandest andere Wesen. Dein Weg
kann niemals enden. Und sein Ziel bist du. Wenn nicht mehr Zahlen und Figuren sind Schlüssel aller Kreaturen, wenn die so singen oder küssen, mehr als die Tiefgelehrten wissen, wenn sich die Welt ins freie Leben und in die Welt sich wird zurückbegeben, wenn dann sich wieder Licht und Schatten zu echter Klarheit wieder gatten, und man in Märchen und Gedichten erkennt die wahren Weltgeschichten. Dann fliegt vor einem geheimen Wort das ganze verkehrte Wesen fort. Licht, manchmal sehe ich mich aufbrechen. Noch in der Nacht bin ich auf dem Weg zum nächsten Hügel. An seinem höchsten Punkt lasse ich mich nieder, während die Sonne am Horizont erscheint. Sitze im feuchten Gras auf der sich erwärmenden Erde und ziehe meine Flöte hervor, um mit den Vögeln ein Lied zu spielen. Und es klingt gut. Tiefe Zufriedenheit und Ruhe erfüllt mich, und ich sinke dann in einen tiefen, erholsamen Schlaf, habe viele Träume, bin einfach glücklich und fühle dann meine Kraft, aus dem Schlaf zu erwachen. Lernen. Ich begann meinen Weg die schmutzige Straße hinab, und niemand nahm diesen Anfang mir ab. Und die Sonne ging unter, als den Berg ich überstieg. Die Stadtlichter lockten, doch die Welt, sie schwieg. Ich lerne zu fliegen und hab doch keine Flügel mehr, und so Boden zu finden, das ist wohl zu schwer. Ja, die alten Zeiten bring ich wohl nun zurück nicht mehr. Doch auch Felsen können schmelzen und es verbrennt selbst das Meer. Ich lerne zu fliegen und hab doch keine Flügel mehr. Und so Boden zu finden, das ist wohl zu schwer. Ja, viele sagen, du zerstörst nur dein Leben. Dein Herz wird brechen und niemand dir vergeben. Und so brech ich auf, nur Gott weiß wohin. Ich selbst werd es wissen, sobald ich dort bin. Ich lerne das Fliegen zwischen den Wolken so hoch. Was ist oben, was unten, weiß ich das denn noch? Ich lerne zu fliegen und hab doch keine Flügel mehr. Und so Boden zu finden, das ist wohl zu schwer. Thank you.
der Herbst, der Fluss. Nun ist es Herbst, an diesem Ort, der Fluss des Lebens. Ja, er rauscht, vor uns, vorbei, rast von uns fort. Ist er es noch wert, dass man ihm lauscht? Nun, lass den Sommer gehen, lass Sturm und Winde wehen. Genug ist nicht genug. Gepriesen werde der Herbst, das Herz, auch es bedarf des Überflusses. Genug kann nie und nimmer mehr genügen. Natur, wie schön in jedem Kleide, auch noch im Sterbekleid, wie schön. Sie mischt in Wehmut sanfte Freude und lächelt, tränend, noch im Gehen. Und das Wirren bunt und bunter wird ein magisch wilder Fluss in die schöne Welt hinunter, lockt dich dieses Stromes Gruß. Und ich mag mich nicht bewahren, weit von euch treibt mich der Wind, auf dem Strome will ich fahren, von dem Glanze selig blind. Tausend Stimmen lockend schlagen, hoch Aurora flammend weht, fahre zu, ich mag nicht fragen, wo die Fahrt zu Ende geht. Und wir, könnten wir schwimmen, wir wie Delfine, Delfine es tun, wir wären Helden für einen Tag. Liebe Literaturfreundinnen, liebe Literaturfreunde, ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit, die Sie dieser Sendung entgegengebracht haben. Ich hoffe, dass auch für Sie etwas Nachdenkenswertes dabei war. Alle diese Texte, gleich ob ich sie schrieb oder ob es solche der alten Meister waren, drücken Gefühle, Bedürfnisse, Hoffnungen und Ängste von mir aus. Es ist hoffentlich überflüssig zu erwähnen, dass ich mich mit den alten Meistern nicht vergleichen möchte. Dennoch habe ich Ihnen auch einige meiner Texte vorgestellt. Nochmals meinen Dank für Ihre Aufmerksamkeit und einen guten Tag. Thank you.